Jeder hat mich belogen, sogar die SS. Die gesamte Generalität ist nichts weiter als ein Haufen niederträchtiger, treuloser Feiglinge. Mein Führer, ich kann nicht... Mit ihrem eigenen Blut werden sie bezahlen. Sie werden es saufen in ihrem eigenen Blut. Unter euch ausgerechnet Himmler! Das ist der schlimmste Verrat von allen! Speer, ja, ein wildfremder, unberechenbarer Künstler. All die anderen, ja. Um sich zu autorisieren, behauptet er, ich wäre krank! Ja, vielleicht schon tot!